Hallo und herzlich willkommen zu unserem Podcast. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Wenn ihr euer Deutsch verbessern wollt, abonniert unseren Kanal und drückt auf die Glocke, damit ihr keine neuen Folgen verpasst. Heute sprechen wir über ein Thema, das viele Menschen interessiert: das Leben in der Großstadt und in einer kleinen Stadt. Wir erzählen euch, wie unterschiedlich der Alltag sein kann und was wir persönlich daran mögen oder nicht so gern haben. Ich finde, das ist ein spannendes Thema, weil viele Leute irgendwann im Leben vor dieser Frage stehen. Bleibe ich in der großen Stadt, wo alles los ist, oder ziehe ich lieber in eine kleine Stadt, wo es ruhiger ist? Absolut. Ich selbst bin in einer kleinen Stadt aufgewachsen, mit vielleicht 20.000 Einwohnern. Da kennt man fast jeden. Wenn man durch die Straßen geht, grüßen sich die Leute, man fühlt sich irgendwie sicher. Aber gleichzeitig war es manchmal langweilig. Immer dieselben Gesichter, dieselben Cafés, kaum neue Möglichkeiten. Das kann ich mir vorstellen. Ich bin das Gegenteil von dir. Ich bin in Berlin geboren und aufgewachsen. Großstadt pur. Ich liebe, dass man immer etwas machen kann. Kino, Konzerte, Restaurants aus aller Welt. Aber manchmal ist es zu viel, zu laut, zu voll und die Menschen haben oft keine Zeit füreinander. Genau das meine ich. In kleinen Städten ist das Leben langsamer. Die Leute nehmen sich Zeit, miteinander zu reden. Ich erinnere mich, dass wir abends oft einfach draußen saßen, geredet haben oder spazieren gegangen sind. In der Großstadt muss man oft alles planen, sogar wann man seine Freunde sieht. Ja, das stimmt. In Berlin ist jeder beschäftigt. Wenn man sich treffen will, muss man Wochen vorher schreiben: Hast du am Freitag in 2 Wochen Zeit? Und selbst dann klappt es manchmal nicht. Aber auf der anderen Seite, in der Großstadt hat man viele Möglichkeiten, neue Menschen kennenzulernen. Man ist freier, man kann sein, wie man möchte. Ich glaube, das hängt auch vom Charakter ab. Manche Menschen brauchen dieses Gefühl von Bewegung, Energie und neuen Chancen. Andere wollen einfach Ruhe, Natur, Familie und vertraute Gesichter um sich herum. Ja, genau. Es gibt kein richtig oder falsch. Ich finde, jede Lebensweise hat ihre eigene Schönheit. In der Großstadt fühlt man sich manchmal mitten im Leben, aber auch ein bisschen anonym. In der kleinen Stadt hat man Gemeinschaft, aber weniger Abwechslung. Vielleicht suchen viele Menschen heute einen Mittelweg, eine Stadt, die nicht zu groß, aber auch nicht zu klein ist, wo man Arbeit findet, aber trotzdem Platz zum Atmen hat. Das klingt nach einem guten Kompromiss. Ich glaube, jeder muss irgendwann selbst herausfinden, wo er sich wirklich zu Hause fühlt. Ob dort, wo immer etwas los ist, oder dort, wo die Zeit manchmal ein bisschen langsamer vergeht. Wenn ich an die Großstadt denke, denke ich zuerst an Möglichkeiten. Man kann fast alles finden, was man braucht. Es gibt viele Jobs, gute Verkehrsmittel, viele Restaurants und Cafés. Man kann jeden Tag etwas Neues erleben. Ich finde das toll, weil ich schnell Langeweile bekomme. In der Großstadt ist immer etwas los. Ich war neulich in München und ich hatte das Gefühl, die Stadt schläft nie. Überall Menschen, Lichter, Musik, Bewegung. Aber nach 2 Tagen war ich ehrlich gesagt ein bisschen müde davon. Der Lärm, der Verkehr, so viele Leute, das stresst mich. Ja, der Stress ist echt ein Thema. Viele Leute, die in der Großstadt leben, sind ständig unter Druck. Sie stehen früh auf, arbeiten lange, kommen spät nach Hause. Manchmal merke ich, wie die Menschen kaum noch Zeit haben, einfach mal nichts zu tun. Ich habe auch das Gefühl, dass man in großen Städten oft allein ist, obwohl so viele Menschen da sind. Jeder hat seinen eigenen Rhythmus, seine eigenen Probleme. Wenn man neu in der Stadt ist, ist es gar nicht so leicht, Freunde zu finden. Das stimmt. Viele reden über Freiheit in der Großstadt, aber manchmal fühlt man sich trotzdem einsam.
Trotzdem, ich mag das Gefühl, dass ich immer etwas unternehmen kann. Wenn ich spontan Lust habe, ins Kino zu gehen oder etwas Neues zu essen, geht das sofort. Das ist ein großer Vorteil. Ja, auch beim Einkaufen, beim Lernen, bei der Arbeit, alles ist da. Man hat mehr Auswahl, mehr Chancen, aber gleichzeitig ist das Leben teurer. Eine kleine Wohnung in der Stadt kostet oft so viel wie ein Haus auf dem Land. Die Mieten sind verrückt. Und wenn man mal eine Wohnung sucht, ist das ein echter Kampf. Man steht mit 20 Leuten vor der Tür, alle wollen dieselbe Wohnung. Manchmal muss man fast Glück haben, um überhaupt etwas zu finden. Ich denke, das ist einer der größten Nachteile. Stress, hohe Preise und wenig Ruhe. Aber für viele ist es trotzdem ein Traum, in einer großen Stadt zu leben, weil sie dort ihre Ziele verfolgen können. Es ist irgendwie ein Ort voller Energie und Chancen, aber auch voller Hektik. Genau. Ich glaube, die Großstadt zieht viele Menschen an, die etwas erleben oder etwas erreichen wollen. Aber mit der Zeit merken viele, dass sie auch Erholung brauchen. Und dann fangen sie an, über ein ruhigeres Leben nachzudenken. Weißt du, was ich wirklich an einer Kleinstadt mag? Die Ruhe. Wenn ich morgens aufwache, höre ich keine Autos, keine Sirenen, nur Vögel und manchmal den Nachbarn, der seinen Hund spazieren führt. Das ist einfach ein anderes Gefühl. Man startet den Tag viel entspannter. Das klingt schön. Ich merke das immer, wenn ich meine Eltern besuche, die auf dem Land leben. Plötzlich ist alles langsamer. Man redet mehr miteinander, man hat Zeit für ein Gespräch auf der Straße. In der Stadt hat dafür irgendwie keiner Zeit. Genau, in meiner kleinen Stadt kennt fast jeder jeden. Wenn man durch die Stadt läuft, sagt man ständig Hallo oder bleibt kurz stehen, um zu reden. Das gibt einem ein Gefühl von Gemeinschaft, aber manchmal ist es auch zu viel. Jeder weiß alles über jeden. Ja, das kann anstrengend sein. In der Großstadt interessiert es keinen, was du machst oder wie du aussiehst. In der Kleinstadt dagegen redet man über alles. Manche mögen das, andere nicht. Trotzdem finde ich, dass das Leben dort gesünder ist. Man bewegt sich mehr, ist oft frischer, weil viele Leute direkt beim Bauern kaufen. Und es gibt weniger Stress. Kein Stau, keine vollen U-Bahnen, keine ständigen Termine. Das stimmt. Ich glaube, in kleinen Städten haben die Menschen mehr Zeit für sich selbst und für die Familie. Viele Kinder wachsen freier auf. Sie können draußen spielen, ohne dass man sich Sorgen macht. Aber auf der anderen Seite ist es manchmal schwer, Arbeit zu finden. Ja, das ist ein großes Problem. Viele junge Leute ziehen weg, weil es in kleinen Städten nicht genug Jobs gibt oder keine guten Universitäten. Dann bleiben nur ältere Menschen und die Stadt wird langsam leerer. Ich kenne das auch. Freunde von mir sind aufs Land gezogen, aber nach 2 Jahren wieder zurück in die Stadt, weil sie gesagt haben, dass sie sich dort zu isoliert gefühlt haben. Nach einer Weile wollten sie wieder mehr Menschen, mehr Leben um sich herum. Es hängt wirklich davon ab, was man sucht. Wenn man Ruhe und Natur will, ist eine Kleinstadt perfekt. Wenn man Abwechslung, Karriere und Kultur will, passt die Großstadt besser. Ich glaube, beides hat seinen eigenen Charme. Ja, und vielleicht ist das Beste, wenn man die Balance findet. Ein Ort, wo man Ruhe hat, aber trotzdem nicht zu weit weg vom Leben ist. Weißt du, je länger wir über dieses Thema sprechen, desto mehr merke ich, dass es keine perfekte Lösung gibt. Beide Lebensorte haben ihre guten und schlechten Seiten. In der Großstadt hat man viele Chancen, aber auch viel Stress. In der Kleinstadt ist man entspannter, aber manchmal fehlt etwas Spannung im Alltag.
Ich denke genauso. Für mich ist die Kleinstadt wie ein Zuhause, ruhig, vertraut und irgendwie warm. Aber ich mag es auch, ab und zu in die Stadt zu fahren, um neue Eindrücke zu bekommen. Ich brauche ein bisschen beides, weißt du? Ruhe und Bewegung. Das verstehe ich gut. Ich liebe das Stadtleben, aber manchmal wünsche ich mir mehr Natur. Wenn ich am Wochenende rausfahre und einfach im Grünen spazieren gehe, merke ich, wie gut mir das tut. Man atmet tiefer, man denkt klarer. Genau, man kommt runter. Ich glaube, viele Menschen merken erst, wie wichtig Ruhe ist, wenn sie lange nicht hatten. In der Stadt läuft alles so schnell. Man arbeitet, man rennt, man plant und irgendwann fragt man sich, wann man das letzte Mal einfach nur den Moment genossen hat. Das stimmt. Ich habe neulich einen Freund besucht, der in einem kleinen Dorf lebt. Am Anfang dachte ich, es wäre total langweilig dort. Aber nach 2 Tagen war ich überrascht, wie entspannt ich war. Keine Hektik, kein Druck, keine E-Mails, nur gute Gespräche und frische Luft. Manchmal braucht man genau das, um wieder Energie zu bekommen. Ich glaube, viele träumen heute von einem ruhigeren Leben, mehr Natur, weniger Stress, vielleicht ein kleiner Garten, aber gleichzeitig wollen sie auch nicht auf alles verzichten, was das Stadtleben bietet. Ja, das ist ein typisches Dilemma. Vielleicht geht es gar nicht darum, wo man lebt, sondern wie man lebt. Wenn man lernt, sich Zeit zu nehmen, egal ob in der Stadt oder auf dem Land, kann man überall glücklich sein. Das hast du schön gesagt. Am Ende zählt, dass man sich wohlfühlt, dass man Menschen um sich hat, die einem gut tun und dass man einen Ort hat, an dem man wirklich ankommt. Genau. Ob groß oder klein, Stadt oder Land, es ist wichtig, dass man das Leben bewusst lebt und sich immer wieder fragt, was einem wirklich wichtig ist. Ich glaube, das ist ein guter Abschluss. Vielleicht sollten wir einfach dankbar sein für das, was wir haben, egal wo wir wohnen. Ja, absolut. Und vielleicht erinnert dieser Podcast jeden ein bisschen daran, mehr auf sich selbst zu hören und das Leben zu genießen, egal ob zwischen Hochhäusern oder auf einer ruhigen Straße mit Blumen im Garten. Die Gemeinschaft. In einer kleinen Stadt spürt man die Gemeinschaft stärker. Die Gemeinschaft hilft, wenn jemand Unterstützung braucht. Die Hektik. Ich brauche nach der Arbeit Abstand von der Hektik der Stadt. Die Hektik im Alltag macht viele Menschen müde. Einsam. Manchmal fühlt man sich in einer großen Stadt einsam. Nach dem Umzug war sie zuerst etwas einsam, aber dann fand sie Freunde. Das Dilemma. Ich stehe vor dem Dilemma, ob ich in der Stadt bleiben oder aufs Land ziehen soll. Es war ein echtes Dilemma, weil beide Möglichkeiten gut klangen. Bewusst. Er lebt jetzt viel bewusster und achtet mehr auf seine Gesundheit. Mir ist erst später bewusst geworden, wie wichtig Ruhe für mich ist.